Hallo ihr Freunde! Ich bin der Milch-Bubi! Hallo! Ihr erkehrt mich bestimmt von Gomme! Ich bin der Milch-Bubi! Ich... Ja... Ich bin der Milch-Bubi halt, ne? Trollolol! Und... Ja! Was soll ich dazu sagen? Ich hab noch nie ein Video gemacht. Das ist mein erstes Video. Und... Ja! Ich kann ja mal einen Gomme holen, wenn er möchte. GOME! GOME! Ähm... Ich bin ein bisschen im Stimmbruch. Aber Gomme kommt irgendwie nicht. Meine Stimme kackt grad irgendwie... Keine Ahnung. Und ja... Äh... Meine Stimme kackt ganz schön grad. Ja... Ich bin... Gomme... Nicht... Ich bin... Milch-Bubi! Trollolol! Trollolol! Ich bin... Milch-Bubi! Und Gomme sitzt neben mir! Heyo! Heyo, Minecraft-Freunde! Ja, das war der Gomme! Trollolol! Und... Sprech mich nicht in die Aufnahme! Was mach ich mit dem Texten-Studio eigentlich? Alter, meine Stimme, ne? Das regt mich so auf! Ich muss da auch einen Scheinweg kommen! Jetzt hör auf damit! Mann! Trollolol! Ja, nicht Trollolol! Das regt langsam auf mit dem Kack hier! Ey, ich bin Milch-Bubi! Kannst mal wissen, was ich hier will! Du wirst schon sehen! Irgendwann! Brauchst du mich! Irgendwann! Siehst du schon! Leid ist jetzt schon! Brauchst du mich jetzt schon in deinen ganzen Videos! Ja, ja! Ist so! Ich bin Milch-Bubi! Ich habe immer... immer frische Milch! Und... ja! Jo! Was soll ich noch dazu sagen? Gomme! Hast du noch was dazu sagen? Ja! Ich bin der Gomme! Und ja! Hallo Leute! Wir sind natürlich mal wieder mit Milch-Bubi dabei! Wir werden... viel auf seinen Kanal machen! Wie ihr schon seht! Und... ja! Guckt ihr auf meinem Kanal vorbei! Komm mal! Hey! Was tust du? Wo hat dich dein Kanal? Mann! Mach der ja einfach Werbung! Hau ab! Ja, ja! Ich geh ja schon! Trollololol! Ja, und... der kommt mit der Reklangen zur Zeit richtig auf! Ohne Mist! Das nervt! Der... der macht nur noch Werbung bei mir! Das regt auf! Komme! Du das anguckst, was du hier tust! Dann... ja! Ich bin der Milch-Bubi! Ich zeig' euch jetzt meine echte Stimme! Ja, ähm... hier... ich bin der echte Milch-Bubi, ne? Ich bin natürlich... alles nur gefaked die Stimme! Ich bin der echte Milch-Bubi ohne Mist! Hörte ja... Ich kann meine Stimme vorstellen! Hört mal ja, ne? Und... ich möchte... ja... meine... meine wahre Stimme preisgeben! Ich bin natürlich Milch-Bubi! Das war nicht so gut jetzt gerade! Ich weiß nicht, was ich jetzt auch sagen sollte als Milch-Bubi und als Gomme! Aber ich dachte mir einfach, ich mach einfach jetzt so eine Verarsche draus! Ich hatte richtig Bock, weil manche im TS sagten halt einfach so zu mir... Ich... sei gut... Milch-Bubi nachmachen! Manche haben sogar gesagt, ich klinge wie Gumme und ungespielt, aber... Ne... Glaub ich nicht! Ja, wenn euch das Video gefallen hat, ich würde mich freuen, wenn ihr... äh... wenn ich Gumme das sehen würde und Milch-Bubi... Milch-Bubi ist ja sehr lachhaft und Gumme auch! Ich denke mal schon, sie würden sich wundern, warum jemand so Milch-Bubi nachmachen kann! Ich werde zwei, drei Tage kein Video mehr holen, warum so meine Finger so... eklig schwarz... Ähm... ja... Und... Ich würde mich freuen, wenn ihr es liked, favorisiert, wenn ihr es an... Nein, nicht unbedingt... Schickt an ihm... Ich will halt bloß, dass er es sieht, bei Milch-Bubi, der würde sich bestimmt freuen, weil... Weil... Er ist ja... Äh... So... Kindlich mit der Stimme... Was weiß ich... Ich würde mich einmal freuen, wenn ihr das sehen würdet... Und... Damit sage ich tschüss... Und... Bis zum nächsten Video... Mal gucken, was es sein wird... Ich hoffe, es hat euch gefallen... Wie gesagt, aber... Ja... Milch-Bubi... Willst du noch irgendwas sagen? Ne... Ich möchte bloß sagen... Tschüss Freunde... Und... Bis zum nächsten Mal... Ciao... Euer Milch-Bubi... Bis zum nächsten Mal... Tschüss... Tod...